Hippity how, zippity dee, doo-doo-doo-doo-doo-doo. Ba-ba-doo, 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 ba. Rippity how, zippity dee, doo-doo-doo-doo-doo. Regenwetter. An einem Tag hat der Alfons zum Fenster rausgeschaut. Es hat geregnet. Alles ist nass gsi. Und wo der Alfons das viele Wasser gesehen hat, da hat er ans Meer müssen denken und ans Schiff. Heute ist der richtige Tag zum Seemann spielen. Oh. Ah. Ah. Mis Wägeli ist mis Segelschiff. Im Alfons si Bäse ist der Mast gsi. Und weil es ein Segelschiff gsi ist, Nimm ich mis Tüchli als Segel. Und schon ist der Alfons bereit gsi, zum über die sieben Weltmeere zu segeln. Alles an Bord. Oh. Oh. Ai. Seeleute brauchen immer ganz besondere Seemannswörter. Mit denen ist Segeln dann erst so richtig toll. Ahoi, Kameraden! Hart Steuerbord, achtern Topsegel. Brrr. Ahoi. Er hat zwar nicht gewusst, was das alles bedeutet hat, aber es hat nach echter Seefahrt tönt. Wie? Der Alfons hat Ausschau gehalten nach Felsen, Klippen und nach anderen Schiffen. Und dann hat er etwas entdeckt. Hallo, Wal in Sicht. Und wie geht's? Dann hat er nach neuen Ländern Ausschau gehalten. Ich bin ein berühmter Entdecker. Und plötzlich hat er eine Insel gesehen. Oh. Er ist aus seinem Schiff rausgekommen und ist an Land auf die Insel, die er gerade entdeckt hat. Damit erkläre ich die Insel zur ersten Alfonsinsel. Draussen hat es immer noch geregnet. Aber der Regentag hat ihm Alfons Freude gemacht. Oh, jetzt erforsche ich den Weltraum. Der Alfons hat beschlossen, jetzt ein Astronaut zu werden und zum Mond zu fliegen. Für das hat er natürlich einen Astronautenanzug gebraucht. Und dann hat das Abenteuer können starten. 4, 3, 2, 1, Abflug! Und mit lauter Raketengeräusch ist der Alfons in den Weltraum geflogen. Bis zum Mond. Dort ist er gelandet und hat ein bisschen umgeschaut. Oh. Oh. Auf dem Mond kann man ja ganz weit hüpfen. Dann hat der Alfons sogar die Erde gesehen. Die war ganz klein gewesen. Katze war. Hallo, Büsi im Mond. Im Alfons hat's gefallen auf dem Mond. Aber irgendwann hat er auch wieder heim auf die Erde müssen. Ah, ja. 5, 4, 3, 2, 1, Rückflug! Der Alfons ist wieder zurück zur Erde geflogen. Und dort hat er das gemacht, was alle Astronauten nach der Landung machen. Er hat ein schönes Kässandwich gegessen und überlegt, was er als nächstes machen könnte. Es regnet ja immer noch. Da ist ihm Alfons in den Sinn gekommen, dass er an Regentag immer mit dem Bus gefahren ist, weil man dort nämlich nicht nass wird. Darum hat er beschlossen, als Nächstes Buschauffeur zu spielen. Ein Buschauffeur braucht einen Buschauffeurhut. Der Buschauffeur Alfons ist umeinander gefahren und hat auf Fahrgäste gewartet. Mein erster Fahrgast. Billett bitte. Dankeschön. Einsteigen bitte. Erste Station, der Strand. Also gut, dann nicht. Nächster Halt ist das Kino. Wollen Sie vielleicht da aussteigen? Schon gut. Nächster Halt, der Imbissstand. Da wären wir. Der Imbissstand. Vorsicht beim Aussteigen. Bitte schön, das ist für Sie. Guten Appetit. So ein Buschauffeur zu sein, das hat der Alfons toll gefunden. Aber irgendetwas hat noch gefehlt. Dann ist es ihm in den Sinn gekommen. Buschauffeure singen doch immer so Buschauffeure-Lieder. Aber der Alfons hat keine so Buschauffeure-Lieder kennt. Darum hat er einfach eins erfunden. Wenn ich laufen muss, nehme ich lieber den Bus. Jubel, dubel, dabel, du. Ja, wenn ich laufen muss, nehme ich lieber den Bus. Jubel, dubel, dü, da, du. Der Alfons hat gefunden, dass das allerbeste Buschauffeurlied war, das er je erfunden hat. Dann hat er gesehen, dass es aufgehört hat zu regnen. Draussen hat die Sonne geschienen. Und er hat endlich wieder rausgehen spielen. Aber drinnen hat es ihm so gut gefallen, dass er gar nicht mehr raus wollte. Oh, wenn ich laufen muss, nehme ich lieber den Bus. Jubel, dubel, dabel, du. Ja, wenn ich laufen muss, nehme ich lieber den Bus. Jubel, dubel, dü, da, du.